Zur Sicherheit. Hey, wart einmal, Buam. Mein stiller Angriff. Auf mein Kommando feuern. Auf meinen Schuss warten. Okay. Net, dass die wie die Wahnsinnigen rumschießen. Ja, was is denn das da? Eine Mords-Flak-Schö. Und ich seh zwei Wachposten. Und die sehn hoffentlich mich net. Ich mein, es is etwas neblig. Alter, schau bloß net um. Oh Mann, bin ich fällig. Feind gesichtet. Ein Zaun, ja, wart einmal. Kein Problem. Ich bin doch Handwerker, schön. Ab durch den Zaun. Jetzt muss ich grad noch, oh Gott, da is noch ein Dritter. Grad noch in Deckung kommen. Den schnapp ich mir. Ich hab ihn getroffen. Alter. Und da hat's uns von die Socken gehaut. Im wahrsten Sinne. Das letzte Mal, als ich mit ihr wach lief, hat es die ganze Zeit geschüttet. Jetzt, wenn ich auf einen schieß, dann werd mich der zweite erwischen, oder? Tät ich meinen. Weil so schnell bin ich net. Ich muss nämlich nach jedem Schuss nachladen. Hey, hast du noch Zigaretten? Sie haben vergessen, mir zu sagen, dass ich Dienst habe, als ich vom Urlaub zurück war. Sag mal, Samperer. Geht einmal spazieren. Es is doch eh so schönes Wetter. Wo is auch der Feind? Wo denn? Ah, schau dir mal. Ich tu nur mit dem da. Und dann schlag ich zu. Feind getötet. Halt das. Aus die Latschen gehaut. Aus die Reichslatschen. Oh Gott, schön. Da is einer nervös geworden. Warum? Feind. Ich hab ihn getroffen. Scheiße. Er ist weg. Siehst du net? Du bist tot. Ja, das is doch ein Bug, schön. Lass mich bloß in Ruhe. Feind getötet. Ja, sag doch mal. Es wimmelt hier von Nazis. Dieses Gesindel. Jetzt hat der Lärm natürlich die Wachposten alarmiert, oder? Bei dem einen. Wie schaut's denn aus? Die Luft ist nazifrei. Zumindest im Moment. Das heißt eigentlich, ich kann meine Kollegen rufen. Pass auf. Folgt mir! Männer, antreten! Antreten zur Nazi-Jagd! Muss gut aufpassen, gell? Ja, pass mir auf. Die Lage schaut so aus. Wir sind jetzt erinnert. Neben der Mauer. Und wir müssen grad noch gradaus. Bis zum Ziel. Da liegt er. Dieser Hampelmann. Feind in Sicht. Feind in Sicht, wo denn? Wo sagt der? Ja gut, Männer. Oh Gott, der ballert schön. Du Hamperer. Sagt er, Feind in Sicht. Der Bennett hat einen Abschuss gemacht. Alter Schlechte. Geh mit. Wir müssen weg da. Ja, da oben auch noch schön. Ich sehe sie. Feindkontakt. Ich habe ihn getroffen. Ja, was war denn das da schön? Alter. Ja, hat en. Jawohl. Der Doc Bennett. Hallo. Feind getötet. Dieser Pappenheimer. Da war ich schneller als der Wind. Aufpassen, Burm. Da is keiner. Aber es kann jemand von rechts kommen. Da vorne is einer schön. Alter, bleib da. So, Mann, bist tot. Feind in Sicht. Wo denn? Ach so, der Bennett. Ja, hat er den erschossen? Du Schwein, du. Da hab ich zweimal in den Arsch geschossen. Ich habe ihn getroffen. Alter. Die Lage ist kritisch. Er rennt davon spazieren. Alter, geh vierer. Pass mal auf. Geh mal in Deckung. Der Bomber, der ist angeschlagen. Pass auf. Der tut sich normalerweise selber heilen, oder? Zeig das. Jetzt ist er nämlich wieder fit. Ich brauch nämlich alle Männer, gell? Zum einen schaff ich den Einsatz nicht. Geh weiter, Bennett, schleich dich. Ich geh voran. Schließlich bin ich der Boss da. Ja, da geht's rein. Scheiße. Das heißt, das Ding muss ich säubern. Da is zu. Ja, wie jetzt? Kein Schwein daheim. Na gut. Die soll mir ganz recht sein, gell? Lass mal, Burm. Geht es mit? Folgt mir! Wir müssen nämlich da viere. Ja gut. Besonders weit sind wir noch nicht. So, mal schießt da einer. Oh Gott, komm, das ist wieder so ein Wachturm. Jetzt hoff ich doch, da schaut keiner runter und sieht mich da rumspazieren. Kein Schwein da, schön. Ein Tor, ja gut. Das knackt ma. Ich bin doch en Panzerknacker. Zeig das. Jetzt bin ich allerdings am offenen Feld. Alter. Schnell in Deckung. Das könnt nämlich eventuell ungesund sei. Geht do rein, oder wie? Pass mol uff. Do jemand drin hat. Grüß Gott, der Herr. Der rausspaziert. Wer noch? Thomas, treibt es. Das ist wahnsinnig. Wo ist das? Ein Schalter? So, was treibt es? Reißt euch zusammen. Hier bleiben! Bumm, do bleiben. Nicht davonlaufen. Ach so, Tür verschlossen, ja gut. Damit bin ich zufrieden. Was hab ich denn mit diesem Schalter aufgemacht? Das da. Nicht, oder? Ach, das da draußen schon. Dieses Riesentor. Da kann ich eventuell noch flüchten. Wo denn das jetzt? Jetzt hat er mich erschossen, schön. Dieser Volldepp. Moment. Ja, darf das wahr sein? Wo ist der hergekommen? Alter, aufmachen. Traut sich nicht, schön. Schüchtern. Ja, warte mal. Der will nochmal. Da hab ich ein bissel zu viel Schaden genommen. Das vertrag ich nicht. Er ist weg. Sag mal. Lauter Gesindel vorhanden. Ich kann scheinbar durch die Tür nicht durchschießen, ha? Ich gemeint, das geht. Hier bleiben! Generatorraum. Rauchen verboten. Also drahalten. Feindkontakt. Ja, um Gottes Willen. Jetzt wird die Sache ein bissel kompliziert, ha? Scheiße. Das heißt nochmal. Dieser Handbacher geht auch nicht raus. Feindkontakt! Öffne die Türen. Er ist tot. Er ist tot. Feind getötet. Jetzt hat er den Harris erwischt. Gut, sehr fix. Position halten. Wow. Ein Volltreffer. Gott sei Dank. Feindkontakt. Ich hab ihn getroffen. So, was treibt denn der da? Er rennt da drinnen drauf, schön. Alle erschossen. Der Doc Bennett. Oh Gott, ein Wahnsinniger. Der ist ja schlimmer als ich. Sag einmal. Habt ihr das Medikit? Nicht, gell? Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, da gibt's was. Denn mein Kollege is angeschlagen. Der Harris. Da is Murph. Erste Hilfe! Auf geht's, Kumpel. Kriegt das wieder fit. Respekt, sag ich. Ich geh mal da rein. In den Generatorraum. Ja, was is denn das da? Sprengstoff. Aber ich hab keinen dabei, gell? Dafür der Bennett. Sprengladung platzieren. Hol dir gerne da. Brauch eine Bombe. Da genauso. Und gleich nochmal. Sprengladung platzieren. Und jetzt bin ich eigentlich fast am Ziel, oder? Also beim ersten Ziel. Ach so, das war so eine Nebenaufgabe. Folgt mir! Klar doch. Männer antreten. Wir sind gleich am ersten Ziel. Hoffe ich zumindest.